Das Elro FS1805M 10er Pack bietet mit seinem optischen Sensor eine zuverlässige Erkennung von Rauch in verschiedenen Räumen. Die fest installierte Batterie mit einer Laufzeit von bis zu 5 Jahren sorgt dafür, dass Sie lange ohne Batteriewechsel auskommen. Dank der mitgelieferten Magnethalterungen lassen sich die Rauchmelder schnell und ohne Bohren an der Decke anbringen. Der laute Alarm mit etwa 85 Dezibel ist im Ernstfall deutlich hörbar und unterstützt eine rechtzeitige Reaktion. Mit seinem kompakten, unauffälligen Gehäuse fügt sich der Melder dezent in moderne Wohnräume ein. Die Testtaste und die Anzeige für schwache Batterie erleichtern die regelmäßige Kontrolle der Funktionsfähigkeit.